Hallo, liebe Quietschwalretter und willkommen zu einem weiteren MY-Brick-Set. Ihr wisst, ich habe damals das England den 4er-Pack bekommen, von dem ich eigentlich dachte, dass er ein 16er-Pack sein würde, aber eBay-Shenanigans halt. Und bei diesem hier bin ich sehr gespannt bei den Delfinen, denn ich hatte dieses Set schon mal. Letztes Jahr gab es beim Action relativ viele Sets, die aber nicht aus normalgroßen Lego-Steinen bestanden, sondern aus Steinen, die nur ein Dreiviertel der Größe eines normalen Lego-Steins hatten. Oder zwei Drittel. Irgendwas in dem Bereich, auf jeden Fall deutlich kleiner. Und jetzt bin ich mal gespannt, ob das in diesem Fall hier normalgroße Lego-Steine sind. Das Ding gehört zu einer Serie, es gibt 6 Stück. Alle zusammen können dann zu einem großen Megalodon zusammengesetzt werden. Beziehungsweise ein Teil, es bleibt unglaublich viele Teile übrig, wenn man das macht. Bei den kleinen Steinen, den Dreiviertel großen Steinen, habe ich tatsächlich alle 6 damals im Action bekommen. Da gab es 4 verschiedene Serien von jeweils 6 Teilen. Darunter auch ihn hier. Dann gab es einen Dinosaurier. Es gab Säugetiere, die sich zum Löwen zusammensetzen ließen. Die Dinosaurier hat zu einem großen Tyrannosaurier. Und es gab eine 4. Serie, die mir gerade nicht einfällt. Oder gab es nur 3? Nee, es gab Vögel, genau. Es gab eine Serie von Vögeln, die sich zu einem großen Adler zusammensetzen ließen. Das war's. So, da haben wir alle 4 Serien wieder im Gedächtnis. Ich kann noch mal die Anleitung raussuchen zu den kleinen Teilen. Dann kann ich auch mal die ganze Serie hier zusammen und vor allem auch den Megalodon mal bauen. Jetzt bleiben wir aber erstmal nur beim Delfin. Der schaut so aus. Der geht hier auf Klebestreifen. Ich habe vergessen, die Klebestreifen vorher durchzuschneiden. Der hat hier eine. Das sind normal große Steine. Okay. Eine Tüte mit Teilen. Und eine relativ große Anleitung für diese Dinger. Ihr seht hier den Delfin. Ich vermute auf der Rückseite, genau, Teil 1 der Anleitung für den Megalodon. Immerhin schon mal ein relativ großes Teil vom Megalodon. Der komplette Unterkörper im Grunde ist damit schon komplett mit diesem Delfin. Nicht mit den Delfinen, weil die Teile für diese Anleitung sind nicht alle hier drin, aber mit diesem Teil der Anleitung. Aber kommen wir doch erstmal zu unserem Delfin, wenn er denn irgendwo aufgeht. Das ist ein festes Plastik für so eine Tüte. So. Da haben wir unsere Teile. Alles relativ Standard. Wieso sind denn die 2 schwarzen zusammen? So. Haben wir interessante Sachen dabei. Die hier sind immer regelmäßig dabei. Ist aber mittlerweile auch nicht mehr so speziell, das Teil. Nette modifizierte 2x4 Platte hier. Und ganz viel Standardkram. Dann, die Anleitung ist, ist die Anleitung furchtbar zu lesen. Okay, hier sieht man, wie es geht, weil ich habe erst gedacht, ich sehe hier nur dieses Stück hier mit dem Endergebnis und das ist so unübersichtlich, aber nein, hier sieht man, wie es zusammengehört. Okay, habt ihr euch nochmal gerettet? MY Brick. Jetzt muss ich erstmal suchen, was ich überhaupt brauche. Das ist mal ein Teil durcheinander hier. Okay, what? Alles ist relativ. Ja gut, wenn man einmal durchschaut hat, dann geht es eigentlich. Ist schon ein bisschen verwirrend, der Bau. Okay. Einmal. Und dasselbe auch nochmal auf der das ist eine, also Klemmkraft ist da so gar nicht drin diesmal. Die fühlen sich sowas von locker an. Das ist schon richtig unangenehm, wie locker die sich. What? Nee, okay. Wie locker die sich, also gerade die Teile, die unten sind, weil sind Teile, die sind nach unten frei. Die sollten auf keinen Fall so locker sein. Die werden rausfallen. Ohne Ende. Das wird echt nicht schön. Das ist nicht schön. Ja, da. Bisschen Druck drauf beim
draußen ist eines anderen Steins und schon geht das hier raus. Das ist... Oh. Hatte ich erwähnt, dass das nicht schön ist? Das ist nicht schön. Das ist überhaupt nicht schön oder angenehm. Weil das fühlt sich beim Bauen schon so an, als würde es gleich wieder auseinanderfallen. Ah, so schade. Okay, so langsam finde ich aber wenigstens raus, wie es denn eigentlich... What? Wollte gerade sagen, so langsam finde ich raus, wie es gedacht ist, und dann stimmt doch wieder was überhaupt nicht überein. What? Oh, die hier gehören einen weiter nach hinten. Okay, da kommt noch Abstand zu. Hätte ich wissen müssen, heutzutage Abstand wichtig. So. What on earth is going on? Oh Gott. Ich weiß jetzt, was ich falsch gemacht habe, aber das, ja, wird etwas lästig. Jetzt ist das auch noch runtergefallen. Nein, und zwar, der Abstand gehört nicht dahin, wo ich gerade gedacht habe, sondern hier kommt noch ein 1x2er. So, und dann ragen die nämlich über, was angesichts der Stabilität der Verbindung eine sehr schlechte Idee ist. Aber es ist die Idee, die dieses Set offenbar hatte. Dann ist hier aber immer noch eine Lücke gelassen. Okay, wenn die meinen, das muss so, halte ich für eine sehr schlechte Idee. Ist nicht so, als wäre das alles so schon super stabil, aber dann noch so ein... Ah, Leute, das ist doch echt... Oh. Guck mal, der kann die Nase hoch und runter machen. Das wiederum ist sehr super. Oh, Sekunde. Besuch. Okay, so, Pause überstanden. Jetzt nochmal zu dem wichtigen, extrem komplizierten letzten Schritt. Wir brauchen noch eine Schwanzflosse. Beziehungsweise wir nicht, der Delfin. Oh. Okay, hier muss definitiv noch ein 1x2er rein, damit das zu ist und vernünftig hält. Ist das? Ach nee, falsch rum. Okay, weil das sah irgendwie nicht richtig aus gerade. So, und da haben wir unseren Delfin. Ich meine, man kann erkennen, was es sein soll. So, das war das Positive, was ich zu diesem Ding zu sagen habe. Schwanzflosse geht auf und ab, nicht links und rechts, auf und ab, wie sich das für so einen Quietschwal gehört. Die Nase auch. Das ist cursed. Das ist großartig. Ein Rüsselquietschwal. Hervorragend. Ja, Flossen, Seitenflossen, Brustflossen heißen, glaube ich, sind ein bisschen komisch, hauptsächlich wegen der Farbe. Das ist, Ach, ist okay. Ich meine, man sieht, dass es ein Delfin ist. Ist ganz süß. Und immerhin kann er auch die Schwanzflosse bewegen. Und ich komme darüber nicht weg. Kurz nochmal zu den kleinen Steinen, die ich erwähnt hatte. Ich habe hier so eine Box voll davon. Dass man mal sehen kann. Hier sind die Anleitungen. Nur komischerweise die von den Seekreaturen, die finde ich gerade nicht. Genau, wie eigentlich der Unterschied ist. Und ich habe hier einfach mal einen 2x2er. Und ihr seht, ne? Deutlich kleiner. Ja, lassen wir es eher 2/3 als 3/4 sein. Deutlich kleiner. Und das Interessante an diesen ist aber, die kommen in derselben Vielfalt wie echte Lego. Also wie die normal großen Steine halt. Ihr habt alle möglichen Gelenke, ihr habt Platten, ihr habt Steine, ihr habt runde Teile, ihr habt sogar solche Dinger hier, so etwas speziellere Sachen. Gibt es alles in der ganzen Vielfalt. Ganz interessant, man sieht sie nicht so oft, aber diese Sachen
gibt es definitiv auch hier raus. Und ja, mal ganz interessant. Ach, sogar dieses Teil. Wäre mal ganz interessant. Ich wollte immer schon mal ein Video machen über verschiedenen Größen von Steinen, die es so gibt. Und was da einfach verfügbar ist und was mit was kompatibel ist. Vielleicht mache ich das nochmal. Aber vorher muss ich noch ein paar Quattro-Steine finden. Trotzdem, das wäre auch mal ein interessantes Thema für ein Video. Aber Delfin von heute, ja, komm, ist okay. Ist sogar relativ groß im Vergleich zu denen, die wir bis jetzt hatten von den MWiBrix-Geschichten. Ist okay. Die gab es auch letztes Jahr, wie gesagt, die kleinere Variante beim Action für, ich glaube, 89 Cent waren es. Ich schätze mal, der würde normal im Laden 1,50 kosten. Ja, das passt mit der Preisstruktur von den Sachen ganz gut zusammen. Und ja, komm, kann man jetzt nicht wirklich was gegen sagen. Ist okay. Morgen kommen wir wieder zu den Zeitschriften. Dann bis dahin.